Geld wirkt sich sehr positiv auf mein Leben aus. Ich bin es wert, ein reiches Leben zu führen. Geld kommt auf wundersame Weise zu mir. Es steht mir frei, meine alten Geldprogrammierungen durch bessere zu ersetzen. Geld ist überall auf der Welt. Der Betrag, den ich habe, ist nicht repräsentativ dafür, wie hart ich arbeite. Geld kann von meinem Job kommen, aus meinen Investitionen, durch Geschenke oder von fast überall her. Ich muss nicht mehr arbeiten, um mehr Geld zu bekommen. Ich bin bereit, anders über Geld zu denken, um ab sofort mehr Geld zu erhalten. Ich verdiene wirkliche Fülle in meinem Leben. Ich bin der Meister meines eigenen Reichtums. Ich kann mit großen Geldsummen umgehen. Ich bin in Frieden damit, viel Geld zu haben. Ich kann sehr gut mit großem Erfolg umgehen. Geld erweitert die Möglichkeiten und Erfahrungen meines Lebens. Die Welt ist reichlich gefüllt mit allem und es gibt keinen Mangel. Wenn ich einen Mangel in meinem Leben wahrnehme, kann ich das sofort ändern. Ich ändere meine mentale Einstellung und löse das Problem ganz leicht. Ich benutze Geld, um mein Leben und das andere zu verbessern. Reichtum fließt ständig in mein Leben. Meine Handlungen schaffen einen ständigen Wohlstand. Ich bin auf die Energie des Überschusses ausgerichtet. Ich ziehe ständig Gelegenheiten an, die mir mehr Geld erschaffen. Meine Finanzen verbessern sich noch über meine Träume hinaus. Geld ist die Wurzel von Freude und Erfüllung. Geld und Spiritualität können in Harmonie nebeneinander existieren. Geld ist mein treuer Diener. Ich bin es wert, reich zu sein. Ich bin ein Magnet für Geld. Wohlstand, der von mir angezogen wird, kommt auf erwartete und unerwartete Weise zu mir. Geld kommt auf erwartete und unerwartete Weise zu mir. Ich gehe vom Mangeldenken zum Überflussdenken über. Ich bin es wert, mehr Geld zu verdienen. Ich bin offen und empfänglich für all den Reichtum, den mir das Leben bietet. Ich gehe auf neue Einkommensmöglichkeiten ein. Ich begrüße unbegrenzte Einkommens- und Vermögensquellen in meinem Leben. Ich setze all die positive Energie über Geld für mich ein. Geld kommt einfach und mühelos zu mir. Ich habe immer mehr als genug von allem, was ich brauche. Mein Einkommen steigt ständig. Mein Wohlstand kommt von überall her und aus allen Quellen. Jetzt eröffnen sich mir ständig neue Möglichkeiten, die mein Einkommen steigern. Ich erlaube dem Universum, mich in überraschender und freudiger Weise zu segnen. Die Dankbarkeit in meinem Herzen ist wie ein Magnet, der mehr von all dem anzieht, was ich mir wünsche. Mein Tag ist erfüllt von grenzenlosen Potenzial der Freude, Fülle und Liebe. Ein Leben in Fülle ist mein Geburtsrecht und deswegen habe ich es. Überfluss ist in mir und Überfluss ist um mich herum. Ich bin dankbar für den unbegrenzten Fluss des Guten in mein Leben. Ich lasse jetzt den Strom des Glücks in mir frei. Ich weiß, dass das Leben reichhaltig ist und ich akzeptiere jetzt Fülle in meinem Leben. Ich bin offen für den Fluss der großen Fülle in allen Bereichen meines Lebens. Ich liebe das Leben und akzeptiere meine bedingungslose Fülle. Ich bin vollständig unbegrenzt in dem, was ich manifestieren kann. Ich bin reich, ich bin wertvoll und ich verdiene alles Gute. Die kreative Energie fließt reichlich in alle Bereiche meines Lebens. Das Bargeld bewegt sich in meinem Leben in großen Mengen. Ich bin in einem Zustand der Erfüllung. Ich habe reichlich Liebe und Freude in meinem Leben und ich bin frei, alles zu tun, was ich tun möchte. Ich liebe meine Aktivitäten und ziehe dadurch alles an, was ich brauche. Ich bin wohlhabend, gesund und glücklich und lebe im Überfluss. Ich liebe die Fülle und ziehe sie ganz natürlich in mein Leben. Ich glaube zutiefst, dass ich das Recht habe, reich und erfolgreich zu sein. Ich bin reich und ich werde in Reichtum leben. Ich bin bereit, jetzt noch reicher zu sein. Ich werde das Leben in noch größerer Fülle leben. Ich glaube absolut an die Möglichkeit meines Reichtums. Ich bin absolut davon überzeugt, schon bald den Reichtum in meinem Leben zu sehen. Mein Leben ist voller Liebe und Freude und voll mit all den materiellen Dingen, die ich brauche. Ich spüre die Freude, die in mir ist, weil ich weiß, dass ich die Dinge bekomme. Mein Geist ist wie ein starker Magnet für Reichtum und Fülle. Meine Manifestationen sind endlos und unerschöpflich und unmittelbar. Ich bin absolut begeistert davon, meinen Wohlstand aufzubauen. Ich danke dafür, dass ich jetzt wohlhabend, reich und glücklich bin. Ich habe die Fähigkeit, Wohlstand in mein Leben zu ziehen. Ich erhalte Geld und Reichtum auf ganz mühelose Weise. Jeder Widerstand in mir hat sich völlig aufgelöst. Reichtum und Geld kommen leicht und mühelos zu mir. Ich erschaffe Geld, Reichtum, Freude und Glück in meinem Leben. Ich bin zunehmend magnetisch in Bezug auf Geld und Reichtum. Das ganze Geld, das ich bekomme, wartet schon darauf, mich zu erreichen. Das ganze Geld, das ich bekomme, ist schon auf dem Weg. Ich lasse all meine Ängste um Geld los. Ich habe immer genug Geld. Ich habe all das Geld, die Zeit, das Talent und die Energie, um alles zu erreichen, was ich mir wünsche. Geld kommt jeden Tag zu mir. Geld fließt in einem unaufhörlichen Strom auf mich zu. Geld kommt jetzt auf vollkommene Weise im Überfluss zu mir. Je mehr Geld ich habe, desto mehr Geld kann ich dazu verwenden, um mir selbst und anderen zu helfen. Geld zirkuliert ganz frei in meinem Leben und es gibt immer mehr Überfluss. Geld fließt zu mir wie bei einem Wasserfall. Ich begrüße all das, was man sich mit Geld kaufen kann. All meine Rechnungen werden mit wunderbarer Leichtigkeit bezahlt. Geld kommt einfach und mühelos zu mir. Geld verdienen ist gut für mich und alle anderen in meinem Leben. Mein Geldbetrag wächst jetzt immer höher und höher. Geld ist ein wichtiger Teil meines Lebens und nie von mir entfernt. Ich sehe ganz deutlich die Möglichkeiten, ganz mühelos Geld zu verdienen. Geld fließt immer leichter zu mir. Ich bin magnetisch für Geld und Geld ist magnetisch für mich. Geld fließt ganz frei in mein Leben. Alles, was ich brauche, fließt zu mir. All das Geld, das ich will, fließt jetzt unaufhörlich zu mir. Mein ganzes Geld ist eine gute Energie, die auf meine Absicht wartet, Gutes in meinem Leben zu erschaffen. Mein ganzes Geld arbeitet für mich, um die Freude und Lebendigkeit in mir zu steigern. Mein Geld ist eine Quelle des Guten für mich und andere. Ich fühle mich gut mit all dem Geld, das ich ausgebe. Geld fließt frei und reichlich in meinem Leben. Ein ständiger Geldfluss kommt aus bekannten und unbekannten Quellen zu mir. Ich fühle mich gut mit dem vielen Geld und verdiene es. Ich bin dankbar für die Erfüllung und die Freude, die Geld mir bietet. Ich lasse all meine negativen Überzeugungen über Geld los und lade den Reichtum ein in mein Leben. Ich sammle jetzt große Geldsummen. Geld fließt in mein Leben. Ich habe immer mehr Geld, als ich ausgebe. Ich bin zunehmend magnetisch für Geld. Ich denke gut über mich und andere. Ich bezahle meine Rechnungen gerne, weil ich weiß, dass ich immer genug habe. Ich schaffe Geld durch Lebendigkeit und Selbstliebe. Wenn ich tue, was ich liebe, fließt immer mehr Geld ganz frei zu mir. Geld kommt einfach und mühelos zu mir. Meine Ersparnisse wirken als ein Magnet, um noch mehr Geld anzuziehen. Das ganze Geld, das ich ausgebe, bereichert die Gesellschaft und kommt vervielfacht zu mir zurück. Geld fließt zu mir aus erwarteten und unerwarteten Quellen. Heute ist ein herrlicher Tag, an dem Geld auf erwartete und unerwartete Weise zu mir kommt. Ich bin furchtlos darin, Geld auszugeben, weil ich weiß, dass der Spirit mein unmittelbarer und endloser Vorrat ist. Ich gebe Geld mit direkter Inspiration weise und furchtlos aus, weil ich weiß, dass mein Vorrat endlos ist. Mein Bankkonto ist übervoll mit Geld. Eine Lawine von Geld kommt auf mich zu. Ich genieße einen glücklichen Lebensstil in angenehmen Luxus. Ich lebe in einem reichen und liebevollen Universum. Dies ist ein reiches Universum und es gibt viel für uns alle. Heute ist der Tag meines erstaunlichen Glücks. Ich sehe glücklich, wie jede Rechnung jetzt ganz leicht bezahlt wird. Ich sehe ganz freudig, wie jede Verpflichtung jetzt erfüllt wird. Ich bin grenzenlos reich mit strahlendem Ausdruck. Ich bin vollständig belohnt durch Geld. Ich akzeptiere all die Freude und den Wohlstand, den das Leben mir zu bieten hat. Finanzieller Erfolg fällt mir leicht und mühelos. Mein Einkommen übersteigt meine Ausgaben bei Weitem. Mein dankbares Herz ist wie ein Magnet, der mehr von allem anzieht, was ich mir wünsche. Ich bin ein Geldmagnet, der Wohlstand aller Art zu mir zieht. Ich liebe Geld und genieße es, Geld zu verdienen. Und ich bemühe mich, Spaß in jedem Aspekt meiner Arbeit zu haben. Welche Aktivitäten ich auch mache, ich verdiene immer Geld für mich. Geld fließt leicht und reichlich zu mir. Ich habe die Macht, Geld anzuziehen. Die Zahlen auf meinem Konto steigen und steigen. Ich setze keine Grenzen für den Geldbetrag, den ich bekomme. Mein Bankkonto ist bis oben hin mit Geld gefüllt. Ich habe einen endlosen Vorrat an Bargeld. Ich ziehe überall und aus jeder Situation Geld an. Ich habe eine Quelle des Finanzflusses. Ich denke wie ein Millionär. Ich bin mir meiner Glaubenssätze über Geld ganz bewusst. Ich lasse nur solche Gedanken zu, die mich befähigen und mir Kraft geben. Ich denke so, dass mein Glück und Erfolg gefördert wird. Ich weiß, dass ich mein Leben selbst gestalte. Ich liebe es, Geld zu haben, denn es gibt genug für alle. Ich ziehe natürlicherweise Geld an. Je mehr ich für andere Menschen beitrage, desto mehr Geld verdiene ich. Ich werde mich niemals über etwas beklagen. Ich bringe meinen finanziellen Erfolg hervor. Je mehr ich das Leben genieße, desto mehr Geld verdiene ich. Ich befasse mich mit Geld, um zu gewinnen. Mein Ziel ist es, Millionär zu werden und noch mehr. Das Universum liefert mir ständig Geld. Ich fühle mich meinem Reichtum verpflichtet. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu erfüllen. Geld und ich sind Freunde. Geld fließt zu mir. Geld liebt mich. Und ich liebe Geld. Geld fließt zu mir. Geld fließt ganz leicht in mein Leben. Ich verstehe es, in großen Maßstäben zu denken. Ich entscheide mich bewusst dafür, tausenden von Menschen zu helfen. Ich denke wie ein Millionär. Ich konzentriere mich auf die Chancen. Ich ziehe Geld an und fühle mich von Geld angezogen. Ich bewundere andere reiche und erfolgreiche Menschen. Ich bin offen für die besten Dinge im Leben. Ich segne all das, was ich möchte. Mein Geldbeutel ist voller Geld. Mein Geldbeutel ist voller Geld. Das Leben ist so einfach. Ich begrüße das Geld in meinem Leben. Ich bin offen und bereit, Geld in mein Leben zu lassen. Ich verkehre mit positiven und erfolgreichen Menschen. Ich bin bereit, für mich und meinen Wert zu werben. Das Geld ist in meinem Leben genauso natürlich wie Essen, Trinken und Schlafen. Ich bin eine Führungspersönlichkeit. Meine Taschen sind voller Geld. Meine positiven Geldgedanken werden wahre. Das Universum dient immer meinem höchsten Interesse. Ich kann immer bekommen, was ich brauche. Der finanzielle Erfolg gehört mir, ich akzeptiere ihn jetzt. Ich beherrsche meine Probleme und Herausforderungen. Ich entwickle mich weiter und wachse. Ich bin größer als all die möglichen Probleme. Der Tag ist erfüllt von endlosen Ausdrucksformen des Überflusses. Mein konsequenter Fokus auf die Fülle zieht sie zu mir. Ich liebe die Idee, wirklich mühelos in die Fülle zu gehen. Ich kann mit jeder Herausforderung umgehen. Ich bin ständig auf Empfang eingestellt. Ich bin in der Lage, ständig zu lernen. Ich bin meines Reichtums würdig. Ich bin offen und bereit dazu, riesige Summen an Geld in mein Leben zu lassen. Ich kann mir sehr gut vorstellen, sehr viel zu bekommen. Ich denke in Investitionen und nicht in Konsum. Meine Aufmerksamkeit liegt auf das Erhalten von Geld. Überfluss ist um mich herum. Überfluss ist in mir. Heute erweitere ich mein Bewusstsein für die Fülle um mich herum. Ich lebe in einer reichhaltigen Welt. In meinem Universum ist alles perfekt. Vollkommene Fülle ist meine auserwählte Realität. Ich gehe gut und weise mit meinem Geld um. Fülle fließt zu mir. Fülle ist mein Geburtsrecht. Das ganze Universum ist aktiviert, um mich reich zu machen. Ich bin dankbar für die Fülle in meinem Leben. Ich fühle mich freudig und ziehe damit die Fülle an. Ich liebe Fülle in all ihren schönen Formen. Ich bin ein erstklassiger Manager meines Geldes und meiner Finanzen. Ich entspanne mich in noch größerer Fülle. Fülle ist mein göttliches Geburtsrecht. Ich habe immer mehr als genug im Überfluss. Danke, liebes Universum, für die große Fülle. Je mehr ich in glücklichen Schwingungen bin, desto mehr Fülle werde ich erhalten. Ich bin offen für den Fluss der Fülle in allen Bereichen meines Lebens. Ich sorge dafür, dass mein Geld hart für mich arbeitet. Ich kann mir leicht vorstellen, grenzenlose Fülle zu haben. Mein dankbares Herz zieht Fülle an wie ein Magnet. Ich erlaube dem Universum, mich jetzt mit großer Fülle zu segnen. Mein Gutes fließt jetzt in Strömen von Erfolg, Glück und Fülle zu mir. Ich bin jetzt so dankbar, dass ich so viel Überfluss besitze. Ich verdiene es jetzt, finanzielle Fülle in meinem Leben zu haben. Fülle und ich sind eins. Ich handel auch dann, wenn ich mal Furcht habe. Ich genieße die Fülle von Geld. Ich habe unbegrenzte Fülle. Ich erwarte jeden Tag in jeder Hinsicht verschwenderische Fülle. Ich bitte um Überfluss und lasse es zu. Ich bin in allem, was ich tue, erfolgreich. Ich lebe ein sehr glückliches Leben. Ich kann überall um mich herum die Fülle sehen. Ich ziehe die absolute Fülle an. Ich glaube, dass jetzt immer mehr Fülle zu mir kommt. Überfluss ist in mir und Überfluss ist um mich herum. Das Universum möchte, dass ich große Fülle habe. Ich werde ganz leicht zu der Fülle geführt, die ich mir wünsche. Ich verdiene die große Fülle. Ich habe alles, was ich brauche, um alles zu bekommen, was ich will. Ich verdiene das gute Leben, weil ich verdiene, glücklich zu sein. Ich gebe großzügig und empfange dankbar. Mein Wohlstand trägt zum Wohlstand anderer bei. Ich bin bestrebt, mehr zu geben, als ich bekommen habe. Ich nutze meine Fähigkeiten und arbeite immer mit meinem vollen Potenzial. Ich verfüge über positive Ressourcen und die Leute wollen mit mir Geschäfte machen. Das schöne Wohlbefinden gehört ständig zu mir. All meine Investitionen laufen positiv. Ich werde ständig produktiv und erfolgreich sein. Ich bin es wert, jetzt Wohlstand zu erhalten. Wohlstand und Überfluss umgeben mich. Mit jedem Gedanken, den ich habe, ziehe ich Wohlstand an. Ich habe jetzt alles, was ich brauche, um alles zu erreichen, was ich will. Der Reichtum des Universums kommt mühelos zu mir. Ich bin eine glückliche, gesunde und erfolgreiche Person. Die Möglichkeiten des Universums fließen zu mir. Ich lebe ein bezauberndes Leben. Ich bin in Sicherheit und all meine Bedürfnisse werden erfüllt. Ich habe schon alles, was ich brauche. Meine Worte erheben und inspirieren andere. Mein Wohlstand und mein Erfolg sind jetzt unbegrenzt. Ich liebe das Höchste und Beste in allen Menschen und ich ziehe jetzt die erfolgreichsten und wohlhabendsten Menschen zu mir. Die blühende Wahrheit befreit mich jetzt. Ich bin dazu bestimmt, in allem, was ich tue, Wohlstand zu finden. Ich weiß, dass es für alle reichlich Wohlstand gibt. Wohlstand passiert mir jetzt. Ich lasse jeden Widerstand gegen den Wohlstand los und es kommt mir sehr natürlich vor. Jeder Widerstand gegen den Wohlstand hat sich aufgelöst. Wohlstand fließt. Wohlstand fließt zu jeder Zeit und in jeder Hinsicht zu mir. Ich erlaube den vollen Wohlstand für mich. Mein Wohlstand gedeiht mehr und mehr. Ich vertraue darauf, dass der universelle Geist des Wohlstands mich jetzt reichlich versorgt. Ich akzeptiere Wohlstand und Überfluss in meinem Leben. Meine Überzeugungen schaffen meine Realität. Ich glaube an meinen unbegrenzten Wohlstand. Meine Wohlstandsgedanken erschaffen meine wohlhabende Welt. Ich spreche von Erfolg und Wohlstand. Ich habe Wohlstand und ziehe ihn ganz natürlich an. Das ganze Universum und die ganze Menschheit verbinden sich, um mich wohlhabend und reich zu machen. Ich verdiene alles Gute in meinem Leben und dazu gehört auch Wohlstand. Mein Einkommen steigt ständig und ich wachse überall dort, wohin ich mich wende. Ich glaube, dass ich das Recht habe, erfolgreich zu sein. Ich bin reich, gesund und glücklich und lebe auf wohlhabende Weise. Ich verdiene es in allem, was ich tue, Erfolg zu haben. Es ist so einfach, sich dem Wohlstand zu öffnen. Ich bin wohlhabend, ich war wohlhabend und ich werde immer wohlhabend sein. Jeden Tag werde ich in jeder Hinsicht immer erfolgreicher. Ich bin ein Magnet für Geld. Wohlstand jeglicher Art zieht mich an. Ich tausche zum Wohlstandsdenken und meine Finanzen spiegeln mir diese Veränderung wider. Ich schöpfe jetzt aus der Fülle der Sphären meine endlose Versorgung. Alle Kanäle sind frei und offen. Ich lasse jetzt die permanente Glücksträhne in mir frei. Ich bin verbunden mit dem endlosen goldenen Strom von Wohlstand, der in vollkommener Gnade zu mir kommt. Wohlstand aller Art zieht mich jetzt an. Mit jedem Tag werde ich finanziell erfolgreicher. Ich genieße meinen Wohlstand und teile ihn mit der Welt. Jeder Widerstand gegen meinen Wohlstand hat sich in Dankbarkeit aufgelöst. Mein Wohlstand ist unbegrenzt. Mein Erfolg ist jetzt auch unbegrenzt. Ich bekomme immer, was ich brauche. Das Universum kümmert sich gut um mich. Mein Leben ist voller Liebe und Freude und all den materiellen Dingen, die ich liebe. Wohlstand ist in mir und Wohlstand ist um mich herum. Ich lasse all die guten Dinge in mein Leben kommen und genieße sie. Ich lasse jeden Widerstand gegen den Wohlstand los und es kommt mir absolut natürlich vor. Wohlstand umgibt mich, Wohlstand erfüllt mich und Wohlstand fließt zu mir und durch mich durch. Ich sehe überall Wohlstand. Ich ziehe Wohlstand an wie ein starker Magnet. Ich danke für den Wohlstand, der jetzt zu mir gehört. Wohlstand zirkuliert in meinem Leben. Meine Umstände ändern sich und Wohlstand fließt in mein Leben. Ich erschaffe Wohlstand in meinem Leben. Ich bemerke Wohlstand um mich herum. Wohlstand gehört zu mir und ich entscheide mich, ihn zu leben. Ich erschaffe einfach und mühelos großen Wohlstand. Es fällt mir sehr leicht, mich dem Wohlstand zu öffnen. Mein Vermögen steigt immer mehr an. Mein Vermögen wächst regelmäßig und macht mich wohlhabend. Das ganze Universum verbindet sich, um mich erfolgreich zu machen. Ich bin dankbar für den Wohlstand in meinem Leben. Ich bin wohlhabend. Wohlstand ist mein Geburtsrecht. Mein Leben ist erfolgreich. Wohlstand gehört mir. Ich gebe mich großzügig für andere und mich. Wohlstand und Überfluss kommen leicht und mühelos zu mir. Es fällt mir leicht, erfolgreich zu werden. Ich bin es wert, Fülle und Wohlstand zu haben. Ich bin ein Magnet für Wohlstand und Überfluss. All der Reichtum, den ich habe, macht mir Freude. Ich erhalte Wohlstand, wenn ich nur in großen Dimensionen denke. Ich werde immer mehr als genug Wohlstand haben. Ich ziehe meinen finanziellen Wohlstand an. Ich bin und werde immer erfolgreich sein. Ich verdiene es zu wachsen. Ich weiß, dass die Welt wohlhabend ist. Reich zu sein macht mir Freude, gibt mir Glück und Seelenfrieden. Ich erlaube meinen Leidenschaften, durch meinen Reichtum das Gute in der Welt zu verewigen. Reichtum ist ein positiver Ausdruck göttlicher Energie. Ich lasse jede Negativität los, um meinen Wohlstand aufzubauen. Ich lasse jeden Widerstand gegen den Reichtum los. Ich bin wohlhabend, reich und glücklich. Ich ziehe den ganzen Reichtum an, den ich mir in meinem Leben wünsche. Ich habe eine Fülle wertvoller Fähigkeiten und Talente. Meine Vermögenssituation verbessert sich von Sekunde zu Sekunde. Ich sehe mich als reich und das bin ich auch. Ich wähle Reichtum und Überfluss. Mein Reichtum beruht auf Ehrlichkeit bei allem, was ich tue. Reichtum ist mein Geburtsrecht. Es ist mein natürlicher Seinszustand. All meine Probleme mit dem Reichtum sind verschwunden. Ich bin reich. Was auch immer ich tue, es endet immer damit, Reichtum anzuhäufen. Jeden Tag wächst mein Wohlstand in jeder Hinsicht. Ich bin dankbar für den Reichtum, den ich in meinem Leben habe. Wenn andere reich sein können, kann ich es natürlich auch. Ich bin immer in Reichtum eingebettet. Ich bin begeistert davon, Wohlstand aufzubauen. Ich sehe mich als reich und das bin ich auch. Reichtum ist mein Geburtsrecht und ich beanspruche jetzt den Reichtum für mich. Durch meine Absicht ziehe ich den ganzen Reichtum, den ich mir wünsche, immer mehr an. Jetzt fließt mir der große Reichtum zu. Ich erschaffe einfach und mühelos Wohlstand. Ich löse alle falschen Botschaften auf, um Wohlstand zu erschaffen. Ich glaube, jeder kann reich sein und das schließt mich natürlich mit ein. Ich erlaube Reichtum, frei und großzügig in mein Leben zu kommen. Ich ziehe ideale Umstände und Möglichkeiten an, um mein Vermögen zu erhöhen. Ich akzeptiere und umarme Reichtum in meinem Leben. Ich bin in der Lage, Vermögenswerte zu schaffen, die mich reich machen. Ich schätze meine Fähigkeit, Wohlstand zu erschaffen. Ich lebe das Leben meiner schönsten Träume. Das Universum hat mich ausgewählt, um reich zu sein, damit ich anderen mit meinem Reichtum helfen kann. Ich glaube, jeder kann reich sein und das schließt mich mit ein. Ich erkenne und nutze die Möglichkeiten zur Vermögensbildung. Jeder Tag ist ein reicher Tag. Meine positiven Affirmationen bringen mir Völle und Wohlstand. Mein Selbstwert und mein Vermögen werden immer größer. Mein Reichtumsbewusstsein vergrößert sich ständig. Ich bin begeistert davon, Wohlstand aufzubauen. Ich habe die Macht, Reichtum anzuziehen. Ich erhalte Geld und Reichtum auf einzigartige Wege. Es gibt viel Reichtum in meinem Leben. Reichtum kommt leicht und mühelos zu mir. Mein Geist ist offen für die unendliche Schöpfung von Reichtum. Ich lasse all meine Hemmungen bezüglich des Geldes los. Es gibt viel Reichtum in meinem Leben. Geld ist Energie und fließt jetzt ganz frei durch mich. Alle Blockaden, um Geld zu erhalten, haben sich jetzt aufgelöst. Alles, was ich brauche, um Wohlstand zu schaffen, steht mir jetzt zur Verfügung. Ich bin gerade reich. Ich bin es wert, mehr Reichtum zu erhalten. Ich liebe mich als reiche Person. Ich bin eine reiche Person. Reichtum fließt zu mir. Ich bin schuldenfrei, da ständig Geld in mein Leben fließt. Mein Geldbewusstsein wächst ständig und hält mich von Geld umgeben. Ich habe eine positive Einstellung zum Geld. Geld liebt mich und ich liebe Geld. Ich konzentriere mich darauf, reich zu werden. Geld anzuziehen ist ganz einfach. Der Wert auf meinen Bankkonten wächst ständig. Geld ist gut. Geld ist Energie. Ich werde voll und ganz dabei unterstützt, Geld zu verdienen, indem ich das tue, was ich gerne tue. Geld kommt zu mir durch erwartete Kanäle und unerwartete Kanäle. Mein Einkommen steigt automatisch immer weiter an. Ich lasse mein Einkommen ständig wachsen und erlebe immer mehr Komfort und Freude. Das Universum ist für mich der ständige Geldlieferant und ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu erfüllen. Welche Aktivitäten ich auch mache, ich verdiene Geld für mich und ich bin immer mit viel Geld. Mein Kontostand steigt täglich und ich habe immer genug Geld für mich. Geld und ich sind Freunde und unsere Freundschaft wird niemals enden. Ich bin ein Geldmagnet, zu dem ständig Geld herangezogen wird. Jeden Tag ziehe ich immer mehr Geld an und sammle es. Geld ist ein wesentlicher Bestandteil meines Lebens und ist nie von mir entfernt. Ich bin ein Geldmagnet. Ich bin dankbar für das, was ich bereits habe und für alles, was ich jetzt erhalte. Geld kommt jetzt aus unerwarteten Quellen zu mir und ich bin dankbar. Mein Einkommen wächst immer mehr. Ich bin ein Kind des Glücks, eines liebenden Universums. Ich habe die Macht, Geld anzuziehen. Ich erhalte jetzt Geld. Geld fließt ganz leicht zu mir. Ich bin vernünftig mit Geld und gehe klug damit um. Ich fühle mich sehr reich. Geld wirkt sich sehr positiv auf mein Leben aus. Ich bin es wert, ein reiches Leben zu führen. Geld kommt auf wundersame Weise zu mir. Es steht mir frei, meine alten Geldprogrammierungen durch bessere zu ersetzen. Geld ist überall auf der Welt. Der Betrag, den ich habe, ist nicht repräsentativ dafür, wie hart ich arbeite. Geld kann von meinem Job kommen, aus meinen Investitionen, durch Geschenke oder von fast überall her. Ich muss nicht mehr arbeiten, um mehr Geld zu bekommen. Ich bin bereit, anders über Geld zu denken, um ab sofort mehr Geld zu erhalten. Ich verdiene wirkliche Fülle in meinem Leben. Ich bin der Meister meines eigenen Reichtums. Ich kann mit großen Geldsummen umgehen. Ich bin in Frieden damit, viel Geld zu haben. Ich kann sehr gut mit großem Erfolg umgehen. Geld erweitert die Möglichkeiten und Erfahrungen meines Lebens. Die Welt ist reichlich gefüllt mit allem und es gibt keinen Mangel. Wenn ich einen Mangel in meinem Leben wahrnehme, kann ich das sofort ändern. Ich ändere meine mentale Einstellung und löse das Problem ganz leicht. Ich benutze Geld, um mein Leben und das andere zu verbessern. Reichtum fließt ständig in mein Leben. Meine Handlungen schaffen einen ständigen Wohlstand. Ich bin auf die Energie des Überschusses ausgerichtet. Ich ziehe ständig Gelegenheiten an, die mir mehr Geld erschaffen. Meine Finanzen verbessern sich noch über meine Träume hinaus. Geld ist die Wurzel von Freude und Erfüllung. Geld und Spiritualität können in Harmonie nebeneinander existieren. Geld und Liebe können Freunde sein. Geld ist mein treuer Diener. Ich bin es wert, reich zu sein. Ich bin ein Magnet für Geld. Wohlstand, der von mir angezogen wird, kommt auf erwartete und unerwartete Weise zu mir. Geld kommt auf erwartete und unerwartete Weise zu mir. Ich gehe vom Mangeldenken zum Überflussdenken über. Ich bin es wert, mehr Geld zu verdienen. Ich bin offen und empfänglich für all den Reichtum, den mir das Leben bietet. Ich gehe auf neue Einkommensmöglichkeiten ein. Ich begrüße unbegrenzte Einkommens- und Vermögensquellen in meinem Leben. Ich setze all die positive Energie über Geld für mich ein. Geld kommt einfach und mühelos zu mir. Ich habe immer mehr als genug von allem, was ich brauche. Mein Einkommen steigt ständig. Mein Wohlstand kommt von überall her und aus allen Quellen. Jetzt eröffnen sich mir ständig neue Möglichkeiten, die mein Einkommen steigern. Ich erlaube dem Universum, mich in überraschender und freudiger Weise zu segnen. Die Dankbarkeit in meinem Herzen ist wie ein Magnet, der mehr von all dem anzieht, was ich mir wünsche. Mein Tag ist erfüllt von grenzenlosen Potenzial der Freude, Fülle und Liebe. Ich bin erfüllt und gesättigt mit reichlich Wohlstand. Ein Leben in Fülle ist mein Geburtsrecht und deswegen habe ich es. Überfluss ist in mir und Überfluss ist um mich herum. Ich bin dankbar für den unbegrenzten Fluss des Guten in mein Leben. Ich lasse jetzt den Strom des Glücks in mir frei. Ich weiß, dass das Leben reichhaltig ist und ich akzeptiere jetzt Fülle in meinem Leben. Ich bin offen für den Fluss der großen Fülle in allen Bereichen meines Lebens. Ich liebe das Leben und akzeptiere meine bedingungslose Fülle. Ich bin vollständig unbegrenzt in dem, was ich manifestieren kann. Ich bin reich, ich bin wertvoll und ich verdiene alles Gute. Die kreative Energie fließt reichlich in alle Bereiche meines Lebens. Das Bargeld bewegt sich in meinem Leben in großen Mengen. Ich bin in einem Zustand der Erfüllung. Ich habe reichlich Liebe und Freude in meinem Leben und ich bin frei, alles zu tun, was ich tun möchte. Ich liebe meine Aktivitäten und ziehe dadurch alles an, was ich brauche. Ich bin wohlhabend, gesund und glücklich und lebe im Überfluss. Ich liebe die Fülle und ziehe sie ganz natürlich in mein Leben. Ich glaube zutiefst, dass ich das Recht habe, reich und erfolgreich zu sein. Ich bin reich und ich werde in Reichtum leben. Ich bin bereit, jetzt noch reicher zu sein. Ich werde das Leben in noch größerer Fülle leben. Ich glaube absolut an die Möglichkeit meines Reichtums. Ich bin absolut davon überzeugt, schon bald den Reichtum in meinem Leben zu sehen. Alle Bedürfnisse werden mir sofort erfüllt. Mein Denken ist ein Wunschbaum. Mein Leben ist voller Liebe und Freude und voll mit all den materiellen Dingen, die ich brauche. Ich spüre die Freude, die in mir ist, weil ich weiß, dass ich die Dinge bekomme. Mein Geist ist wie ein starker Magnet für Reichtum und Fülle. Meine Manifestationen sind endlos und unerschöpflich und unmittelbar. Ich bin absolut begeistert davon, meinen Wohlstand aufzubauen. Ich danke dafür, dass ich jetzt wohlhabend, reich und glücklich bin. Ich habe die Fähigkeit, Wohlstand in mein Leben zu ziehen. Ich erhalte Geld und Reichtum auf ganz mühelose Weise. Jeder Widerstand in mir hat sich völlig aufgelöst. Reichtum und Geld kommen leicht und mühelos zu mir. Ich erschaffe Geld, Reichtum, Freude und Glück in meinem Leben. Ich bin zunehmend magnetisch in Bezug auf Geld und Reichtum. Das ganze Geld, das ich bekomme, wartet schon darauf, mich zu erreichen. Das ganze Geld, das ich bekomme, ist schon auf dem Weg. Ich lasse all meine Ängste um Geld los. Ich habe immer genug Geld. Ich habe all das Geld, die Zeit, das Talent und die Energie, um alles zu erreichen, was ich mir wünsche. Geld kommt jeden Tag zu mir. Geld fließt in einem unaufhörlichen Strom auf mich zu. Geld kommt jetzt auf vollkommene Weise im Überfluss zu mir. Je mehr Geld ich habe, desto mehr Geld kann ich dazu verwenden, um mir selbst und anderen zu helfen. Geld zirkuliert ganz frei in meinem Leben und es gibt immer mehr Überfluss. Geld fließt zu mir wie bei einem Wasserfall. Ich begrüße all das, was man sich mit Geld kaufen kann. All meine Rechnungen werden mit wunderbarer Leichtigkeit bezahlt. Geld kommt einfach und mühelos zu mir. Geld verdienen ist gut für mich und alle anderen in meinem Leben. Mein Geldbetrag wächst jetzt immer höher und höher. Geld ist ein wichtiger Teil meines Lebens und nie von mir entfernt. Ich sehe ganz deutlich die Möglichkeiten, ganz mühelos Geld zu verdienen. Geld fließt immer leichter zu mir. Ich bin magnetisch für Geld und Geld ist magnetisch für mich. Geld fließt ganz frei in mein Leben. Alles, was ich brauche, fließt zu mir. All das Geld, das ich will, fließt jetzt unaufhörlich zu mir. Mein ganzes Geld ist eine gute Energie, die auf meine Absicht wartet, Gutes in meinem Leben zu erschaffen. Mein ganzes Geld arbeitet für mich, um die Freude und Lebendigkeit in mir zu steigern. Mein Geld ist eine Quelle des Guten für mich und andere. Ich fühle mich gut mit all dem Geld, das ich ausgebe. Geld fließt frei und reichlich in meinem Leben. Ein ständiger Geldfluss kommt aus bekannten und unbekannten Quellen zu mir. Ich fühle mich gut mit dem vielen Geld und verdiene es. Ich bin dankbar für die Erfüllung und die Freude, die Geld mir bietet. Ich lasse all meine negativen Überzeugungen über Geld los und lade den Reichtum ein in mein Leben. Ich sammle jetzt große Geldsummen. Geld fließt in mein Leben. Ich habe immer mehr Geld, als ich ausgebe. Ich bin zunehmend magnetisch für Geld. Ich denke gut über mich und andere. Ich bezahle meine Rechnungen gerne, weil ich weiß, dass ich immer genug habe. Ich schaffe Geld durch Lebendigkeit und Selbstliebe. Wenn ich tue, was ich liebe, fließt immer mehr Geld ganz frei zu mir. Geld kommt einfach und mühelos zu mir. Meine Ersparnisse wirken als ein Magnet, um noch mehr Geld anzuziehen. Das ganze Geld, das ich ausgebe, bereichert die Gesellschaft und kommt vervielfacht zu mir zurück. Geld fließt zu mir aus erwarteten und unerwarteten Quellen. Heute ist ein herrlicher Tag, an dem Geld auf erwartete und unerwartete Weise zu mir kommt. Ich bin furchtlos darin, Geld auszugeben, weil ich weiß, dass der Spirit mein unmittelbarer und endloser Vorrat ist. Ich gebe Geld mit direkter Inspiration weise und furchtlos aus, weil ich weiß, dass mein Vorrat endlos ist. Mein Bankkonto ist übervoll mit Geld. Eine Lawine von Geld kommt auf mich zu. Ich genieße einen glücklichen Lebensstil in angenehmen Luxus. Ich lebe in einem reichen und liebevollen Universum. Dies ist ein reiches Universum und es gibt viel für uns alle. Heute ist der Tag meines erstaunlichen Glücks. Ich sehe glücklich, wie jede Rechnung jetzt ganz leicht bezahlt wird. Ich sehe ganz freudig, wie jede Verpflichtung jetzt erfüllt wird. Ich bin grenzenlos reich mit strahlendem Ausdruck. Ich bin vollständig belohnt durch Geld. Ich akzeptiere all die Freude und den Wohlstand, den das Leben mir zu bieten hat. Finanzieller Erfolg fällt mir leicht und mühelos. Mein Einkommen übersteigt meine Ausgaben bei weitem. Mein dankbares Herz ist wie ein Magnet, der mehr von allem anzieht, was ich mir wünsche. Ich bin ein Geldmagnet, der Wohlstand aller Art zu mir zieht. Ich liebe Geld und genieße es Geld zu verdienen und ich bemühe mich, Spaß in jedem Aspekt meiner Arbeit zu haben. Welche Aktivitäten ich auch mache, ich verdiene immer Geld für mich. Geld fließt leicht und reichlich zu mir. Ich habe die Macht, Geld anzuziehen. Die Zahlen auf meinem Konto steigen und steigen. Ich setze keine Grenzen für den Geldbetrag, den ich bekomme. Mein Bankkonto ist bis oben hin mit Geld gefüllt. Ich habe einen endlosen Vorrat an Bargeld. Ich ziehe überall und aus jeder Situation Geld an. Ich habe eine Quelle des Finanzflusses. Ich denke wie ein Millionär. Ich bin mir meiner Glaubenssätze über Geld ganz bewusst. Ich lasse nur solche Gedanken zu, die mich befähigen und mir Kraft geben. Ich denke so, dass mein Glück und Erfolg gefördert wird. Ich weiß, dass ich mein Leben selbst gestalte. Ich liebe es Geld zu haben, denn es gibt genug für alle. Ich ziehe natürlicherweise Geld an. Je mehr ich für andere Menschen beitrage, desto mehr Geld verdiene ich. Ich werde mich niemals über etwas beklagen. Ich bringe meinen finanziellen Erfolg hervor. Je mehr ich das Leben genieße, desto mehr Geld verdiene ich. Ich befasse mich mit Geld, um zu gewinnen. Mein Ziel ist es, Millionär zu werden und noch mehr. Das Universum liefert mir ständig Geld. Ich fühle mich meinem Reichtum verpflichtet. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu erfüllen. Geld und ich sind Freunde. Geld fließt zu mir. Geld liebt mich. Und ich liebe Geld. Geld fließt zu mir. Geld fließt ganz leicht in mein Leben. Ich verstehe es, in großen Maßstäben zu denken. Ich entscheide mich bewusst dafür, tausenden von Menschen zu helfen. Ich denke wie ein Millionär. Ich konzentriere mich auf die Chancen. Ich ziehe Geld an und fühle mich von Geld angezogen. Ich bewundere andere reiche und erfolgreiche Menschen. Ich bin offen für die besten Dinge im Leben. Ich segne all das, was ich möchte. Mein Geldbeutel ist voller Geld. Das Leben ist so einfach. Ich begrüße das Geld in meinem Leben. Ich bin offen und bereit, Geld in mein Leben zu lassen. Ich verkehre mit positiven und erfolgreichen Menschen. Ich bin bereit, für mich und meinen Wert zu werben. Das Geld ist in meinem Leben genauso natürlich wie Essen, Trinken und Schlafen. Ich bin eine Führungspersönlichkeit. Meine Taschen sind voller Geld. Meine positiven Geldgedanken werden wahr. Das Universum dient immer meinem höchsten Interesse. Ich kann immer bekommen, was ich brauche. Der finanzielle Erfolg gehört mir. Ich akzeptiere ihn jetzt. Ich beherrsche meine Probleme und Herausforderungen. Ich entwickle mich weiter und wachse. Ich bin größer als all die möglichen Probleme. Der Tag ist erfüllt von endlosen Ausdrucksformen des Überflusses. Mein konsequenter Fokus auf die Fülle zieht sie zu mir. Ich liebe die Idee, wirklich mühelos in die Fülle zu gehen. Ich kann mit jeder Herausforderung umgehen. Ich bin ständig auf Empfang eingestellt. Ich bin in der Lage, ständig zu lernen. Ich bin meines Reichtums würdig. Ich bin offen und bereit dazu, riesige Summen an Geld in mein Leben zu lassen. Ich kann mir sehr gut vorstellen, sehr viel zu bekommen. Ich denke in Investitionen und nicht in Konsum. Meine Aufmerksamkeit liegt auf das Erhalten von Geld. Überfluss ist um mich herum. Überfluss ist in mir. Heute erweitere ich mein Bewusstsein für die Fülle um mich herum. Ich lebe in einer reichhaltigen Welt. In meinem Universum ist alles perfekt. Vollkommene Fülle ist meine auserwählte Realität. Ich gehe gut und weise mit meinem Geld um. Fülle fließt zu mir. Fülle ist mein Geburtsrecht. Das ganze Universum ist aktiviert, um mich reich zu machen. Ich bin dankbar für die Fülle in meinem Leben. Ich fühle mich freudig und ziehe damit die Fülle an. Ich liebe Fülle in all ihren schönen Formen. Ich bin ein erstklassiger Manager meines Geldes und meiner Finanzen. Ich entspanne mich in noch größerer Fülle. Fülle ist mein göttliches Geburtsrecht. Ich habe immer mehr als genug im Überfluss. Danke liebes Universum für die große Fülle. Je mehr ich in glücklichen Schwingungen bin, desto mehr Fülle werde ich erhalten. Ich bin offen für den Fluss der Fülle in allen Bereichen meines Lebens. Ich sorge dafür, dass mein Geld hart für mich arbeitet. Ich kann mir leicht vorstellen, grenzenlose Fülle zu haben. Mein dankbares Herz zieht Fülle an wie ein Magnet. Ich erlaube dem Universum, mich jetzt mit großer Fülle zu segnen. Mein Gutes fließt jetzt in Strömen von Erfolg, Glück und Fülle zu mir. Ich bin jetzt so dankbar, dass ich so viel Überfluss besitze. Ich verdiene es jetzt, finanzielle Fülle in meinem Leben zu haben. Fülle und ich sind eins. Ich handel auch dann, wenn ich mal Furcht habe. Ich genieße die Fülle von Geld. Ich habe unbegrenzte Fülle. Ich erwarte jeden Tag in jeder Hinsicht verschwenderische Fülle. Ich bitte um Überfluss und lasse es zu. Ich bin in allem, was ich tue, erfolgreich. Ich lebe ein sehr glückliches Leben. Ich kann überall um mich herum die Fülle sehen. Ich ziehe die absolute Fülle an. Ich glaube, dass jetzt immer mehr Fülle zu mir kommt. Überfluss ist in mir und Überfluss ist um mich herum. Das Universum möchte, dass ich große Fülle habe. Ich werde ganz leicht zu der Fülle geführt, die ich mir wünsche. Ich verdiene die große Fülle. Ich habe alles, was ich brauche, um alles zu bekommen, was ich will. Ich verdiene das gute Leben, weil ich verdiene, glücklich zu sein. Ich gebe großzügig und empfange dankbar. Mein Wohlstand trägt zum Wohlstand anderer bei. Ich bin bestrebt, mehr zu geben, als ich bekommen habe. Ich nutze meine Fähigkeiten und arbeite immer mit meinem vollen Potenzial. Ich verfüge über positive Ressourcen und die Leute wollen mit mir Geschäfte machen. Das schöne Wohlbefinden gehört ständig zu mir. All meine Investitionen laufen positiv. Ich werde ständig produktiv und erfolgreich sein. Ich bin es wert, jetzt Wohlstand zu erhalten. Wohlstand und Überfluss umgeben mich. Mit jedem Gedanken, den ich habe, ziehe ich Wohlstand an. Ich habe jetzt alles, was ich brauche, um alles zu erreichen, was ich will. Der Reichtum des Universums kommt mühelos zu mir. Ich bin eine glückliche, gesunde und erfolgreiche Person. Die Möglichkeiten des Universums fließen zu mir. Ich lebe ein bezauberndes Leben. Ich bin in Sicherheit und all meine Bedürfnisse werden erfüllt. Ich habe schon alles, was ich brauche. Meine Worte erheben und inspirieren andere. Mein Wohlstand und mein Erfolg sind jetzt unbegrenzt. Ich liebe das Höchste und Beste in allen Menschen und ich ziehe jetzt die erfolgreichsten und wohlhabendsten Menschen zu mir. Die blühende Wahrheit befreit mich jetzt. Ich bin dazu bestimmt, in allem, was ich tue, Wohlstand zu finden. Ich weiß, dass es für alle reichlich Wohlstand gibt. Wohlstand passiert mir jetzt. Ich lasse jeden Widerstand gegen den Wohlstand los und es kommt mir sehr natürlich vor. Jeder Widerstand gegen den Wohlstand hat sich aufgelöst. Wohlstand fließt zu jeder Zeit und in jeder Hinsicht zu mir. Ich erlaube den vollen Wohlstand für mich. Mein Wohlstand gedeiht mehr und mehr. Ich vertraue darauf, dass der universelle Geist des Wohlstands mich jetzt reichlich versorgt. Ich akzeptiere Wohlstand und Überfluss in meinem Leben. Meine Überzeugungen schaffen meine Realität. Ich glaube an meinen unbegrenzten Wohlstand. Meine Wohlstandsgedanken erschaffen meine wohlhabende Welt. Ich spreche von Erfolg und Wohlstand. Ich habe Wohlstand und ziehe ihn ganz natürlich an. Das ganze Universum und die ganze Menschheit verbinden sich, um mich wohlhabend und reich zu machen. Ich verdiene alles Gute in meinem Leben und dazu gehört auch Wohlstand. Mein Einkommen steigt ständig und ich wachse überall dort, wohin ich mich wende. Ich glaube, dass ich das Recht habe, erfolgreich zu sein. Ich bin reich, gesund und glücklich und lebe auf wohlhabende Weise. Ich verdiene es in allem, was ich tue, Erfolg zu haben. Es ist so einfach, sich dem Wohlstand zu öffnen. Ich bin wohlhabend, ich war wohlhabend und ich werde immer wohlhabend sein. Jeden Tag werde ich in jeder Hinsicht immer erfolgreicher. Ich bin ein Magnet für Geld. Wohlstand jeglicher Art zieht mich an. Ich tausche zum Wohlstandsdenken und meine Finanzen spiegeln mir diese Veränderung wider. Ich schöpfe jetzt aus der Fülle der Sphären meine endlose Versorgung, alle Kanäle sind frei und offen. Ich lasse jetzt die permanente Glücksträhne in mir frei. Ich bin verbunden mit dem endlosen goldenen Strom von Wohlstand, der in vollkommener Gnade zu mir kommt. Wohlstand aller Art zieht mich jetzt an. Mit jedem Tag werde ich finanziell erfolgreicher. Ich genieße meinen Wohlstand und teile ihn mit der Welt. Jeder Widerstand gegen meinen Wohlstand hat sich in Dankbarkeit aufgelöst. Mein Wohlstand ist unbegrenzt. Mein Erfolg ist jetzt auch unbegrenzt. Ich bekomme immer, was ich brauche. Das Universum kümmert sich gut um mich. Mein Leben ist voller Liebe und Freude und all den materiellen Dingen, die ich liebe. Wohlstand ist in mir und Wohlstand ist um mich herum. Ich lasse all die guten Dinge in mein Leben kommen und genieße sie. Ich lasse jeden Widerstand gegen den Wohlstand los und es kommt mir absolut natürlich vor. Wohlstand umgibt mich, Wohlstand erfüllt mich und Wohlstand fließt zu mir und durch mich durch. Ich sehe überall Wohlstand. Ich ziehe Wohlstand an wie ein starker Magnet. Ich danke für den Wohlstand, der jetzt zu mir gehört. Wohlstand. Wohlstand zirkuliert in meinem Leben. Wohlstand. Meine Umstände ändern sich und Wohlstand fließt in mein Leben. Ich erschaffe Wohlstand in meinem Leben. Ich bemerke Wohlstand um mich herum. Wohlstand gehört zu mir und ich entscheide mich, ihn zu leben. Ich erschaffe einfach und mühelos großen Wohlstand. Es fällt mir sehr leicht, mich dem Wohlstand zu öffnen. Mein Vermögen steigt immer mehr an. Mein Vermögen wächst regelmäßig und macht mich wohlhabend. Das ganze Universum verbindet sich, um mich erfolgreich zu machen. Ich bin dankbar für den Wohlstand in meinem Leben. Ich bin wohlhabend. Wohlstand ist mein Geburtsrecht. Mein Leben ist erfolgreich. Wohlstand gehört mir. Ich gebe mich großzügig für andere und mich. Wohlstand und Überfluss kommen leicht und mühelos zu mir. Es fällt mir leicht, erfolgreich zu werden. Ich bin es wert, Fülle und Wohlstand zu haben. Ich bin ein Magnet für Wohlstand und Überfluss. All der Reichtum, den ich habe, macht mir Freude. Ich erhalte Wohlstand, wenn ich nur in großen Dimensionen denke. Ich werde immer mehr als genug Wohlstand haben. Ich ziehe meinen finanziellen Wohlstand an. Ich bin und werde immer erfolgreich sein. Ich bin und werde immer erfolgreich sein. Ich verdiene es zu wachsen. Ich weiß, dass die Welt wohlhabend ist. Reich zu sein macht mir Freude, gibt mir Glück und Seelenfrieden. Ich erlaube meinen Leidenschaften, durch meinen Reichtum das Gute in der Welt zu verewigen. Reichtum ist ein positiver Ausdruck göttlicher Energie. Ich lasse jede Negativität los, um meinen Wohlstand aufzubauen. Ich lasse jeden Widerstand gegen den Reichtum los. Ich bin wohlhabend, reich und glücklich. Ich ziehe den ganzen Reichtum an, den ich mir in meinem Leben wünsche. Ich habe eine Fülle wertvoller Fähigkeiten und Talente. Meine Vermögenssituation verbessert sich von Sekunde zu Sekunde. Ich sehe mich als reich und das bin ich auch. Ich wähle Reichtum und Überfluss. Mein Reichtum beruht auf Ehrlichkeit bei allem, was ich tue. Reichtum ist mein Geburtsrecht. Es ist mein natürlicher Seinszustand. All meine Probleme mit dem Reichtum sind verschwunden. Ich bin reich. Was auch immer ich tue, es endet immer damit, Reichtum anzuhäufen. Jeden Tag wächst mein Wohlstand in jeder Hinsicht. Ich bin dankbar für den Reichtum, den ich in meinem Leben habe. Wenn andere reich sein können, kann ich es natürlich auch. Ich bin immer in Reichtum eingebettet. Ich bin begeistert davon, Wohlstand aufzubauen. Ich sehe mich als reich und das bin ich auch. Reichtum ist mein Geburtsrecht und ich beanspruche jetzt den Reichtum für mich. Durch meine Absicht ziehe ich den ganzen Reichtum, den ich mir wünsche, immer mehr an. Jetzt fließt mir der große Reichtum zu. Ich erschaffe einfach und mühelos Wohlstand. Ich löse alle falschen Botschaften auf, um Wohlstand zu erschaffen. Ich glaube, jeder kann reich sein und das schließt mich natürlich mit ein. Ich erlaube Reichtum, frei und großzügig in mein Leben zu kommen. Ich ziehe ideale Umstände und Möglichkeiten an, um mein Vermögen zu erhöhen. Ich akzeptiere und umarme Reichtum in meinem Leben. Ich bin in der Lage, Vermögenswerte zu schaffen, die mich reich machen. Ich schätze meine Fähigkeit, Wohlstand zu erschaffen. Ich lebe das Leben meiner schönsten Träume. Das Universum hat mich ausgewählt, um reich zu sein, damit ich anderen mit meinem Reichtum helfen kann. Ich glaube, jeder kann reich sein und das schließt mich mit ein. Ich erkenne und nutze die Möglichkeiten zur Vermögensbildung. Jeder Tag ist ein reicher Tag. Meine positiven Affirmationen bringen mir Völle und Wohlstand. Mein Selbstwert und mein Vermögen werden immer größer. Mein Reichtumsbewusstsein vergrößert sich ständig. Ich bin begeistert davon, Wohlstand aufzubauen. Ich habe die Macht, Reichtum anzuziehen. Ich erhalte Geld und Reichtum auf einzigartige Wege. Es gibt viel Reichtum in meinem Leben. Reichtum kommt leicht und mühelos zu mir. Mein Geist ist offen für die unendliche Schöpfung von Reichtum. Ich lasse all meine Hemmungen bezüglich des Geldes los. Es gibt viel Reichtum in meinem Leben. Geld ist Energie und fließt jetzt ganz frei durch mich. Alle Blockaden, um Geld zu erhalten, haben sich jetzt aufgelöst. Alles, was ich brauche, um Wohlstand zu schaffen, steht mir jetzt zur Verfügung. Ich bin gerade reich. Ich bin es wert, mehr Reichtum zu erhalten. Ich liebe mich als reiche Person. Ich bin eine reiche Person. Reichtum fließt zu mir. Ich bin schuldenfrei, da ständig Geld in mein Leben fließt. Mein Geldbewusstsein wächst ständig und hält mich von Geld umgeben. Ich habe eine positive Einstellung zum Geld. Geld liebt mich und ich liebe Geld. Ich konzentriere mich darauf, reich zu werden. Geld anzuziehen ist ganz einfach. Der Wert auf meinen Bankkonten wächst ständig. Geld ist gut. Geld ist Energie. Ich werde voll und ganz dabei unterstützt, Geld zu verdienen, indem ich das tue, was ich gerne tue. Geld kommt zu mir durch erwartete Kanäle und unerwartete Kanäle. Mein Einkommen steigt automatisch immer weiter an. Ich lasse mein Einkommen ständig wachsen und erlebe immer mehr Komfort und Freude. Das Universum ist für mich der ständige Geldlieferant und ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu erfüllen. Welche Aktivitäten ich auch mache, ich verdiene Geld für mich und ich bin immer mit viel Geld. Mein Kontostand steigt täglich und ich habe immer genug Geld für mich. Geld und ich sind Freunde und unsere Freundschaft wird niemals enden. Ich bin ein Geldmagnet, zu dem ständig Geld herangezogen wird. Jeden Tag ziehe ich immer mehr Geld an und sammle es. Geld ist ein wesentlicher Bestandteil meines Lebens und ist nie von mir entfernt. Ich bin ein Geldmagnet. Ich bin dankbar für das, was ich bereits habe und für alles, was ich jetzt erhalte. Ich habe mehr, als ich brauche. Geld kommt jetzt aus unerwarteten Quellen zu mir und ich bin dankbar. Mein Einkommen wächst immer mehr. Ich bin ein Kind des Glücks, eines liebenden Universums. Ich habe die Macht, Geld anzuziehen. Ich erhalte jetzt Geld. Geld fließt ganz leicht zu mir. Ich bin vernünftig mit Geld und gehe klug damit um. Ich fühle mich sehr reich. Geld wirkt sich sehr positiv auf mein Leben aus. Ich bin es wert, ein reiches Leben zu führen. Geld kommt auf wundersame Weise zu mir. Es steht mir frei, meine alten Geldprogrammierungen durch bessere zu ersetzen. Geld ist überall auf der Welt. Der Betrag, den ich habe, ist nicht repräsentativ dafür, wie hart ich arbeite. Geld kann von meinem Job kommen, aus meinen Investitionen, durch Geschenke oder von fast überall her. Ich muss nicht mehr arbeiten, um mehr Geld zu bekommen. Ich bin bereit, anders über Geld zu denken, um ab sofort mehr Geld zu erhalten. Ich verdiene wirkliche Fülle in meinem Leben. Ich bin der Meister meines eigenen Reichtums. Ich kann mit großen Geldsummen umgehen. Ich bin in Frieden damit, viel Geld zu haben. Ich kann sehr gut mit großem Erfolg umgehen. Geld erweitert die Möglichkeiten und Erfahrungen meines Lebens. Die Welt ist reichlich gefüllt mit allem und es gibt keinen Mangel. Wenn ich einen Mangel in meinem Leben wahrnehme, kann ich das sofort ändern. Ich ändere meine mentale Einstellung und löse das Problem ganz leicht. Ich benutze Geld, um mein Leben und das andere zu verbessern. Reichtum fließt ständig in mein Leben. Meine Handlungen schaffen einen ständigen Wohlstand. Ich bin auf die Energie des Überschusses ausgerichtet. Ich ziehe ständig Gelegenheiten an, die mir mehr Geld erschaffen. Meine Finanzen verbessern sich noch über meine Träume hinaus. Geld ist die Wurzel von Freude und Erfüllung. Geld und Spiritualität können in Harmonie nebeneinander existieren. Geld und Liebe können Freunde sein. Geld ist mein treuer Diener. Ich bin es wert, reich zu sein. Ich bin ein Magnet für Geld. Wohlstand, der von mir angezogen wird, kommt auf erwartete und unerwartete Weise zu mir. Geld kommt auf erwartete und unerwartete Weise zu mir. Ich gehe vom Mangeldenken zum Überflussdenken über. Ich bin es wert, mehr Geld zu verdienen. Ich bin offen und empfänglich für all den Reichtum, den mir das Leben bietet. Ich gehe auf neue Einkommensmöglichkeiten ein. Ich begrüße unbegrenzte Einkommens- und Vermögensquellen in meinem Leben. Ich setze all die positive Energie über Geld für mich ein. Geld kommt einfach und mühelos zu mir. Ich habe immer mehr als genug von allem, was ich brauche. Mein Einkommen steigt ständig. Mein Wohlstand kommt von überall her und aus allen Quellen. Jetzt eröffnen sich mir ständig neue Möglichkeiten, die mein Einkommen steigern. Ich erlaube dem Universum, mich in überraschender und freudiger Weise zu segnen. Die Dankbarkeit in meinem Herzen ist wie ein Magnet, der mehr von all dem anzieht, was ich mir wünsche. Mein Tag ist erfüllt von grenzenlosen Potenzial der Freude, Fülle und Liebe. Ich bin erfüllt und gesättigt mit reichlich Wohlstand. Ein Leben in Fülle ist mein Geburtsrecht und deswegen habe ich es. Überfluss ist in mir und Überfluss ist um mich herum. Ich bin dankbar für den unbegrenzten Fluss des Guten in mein Leben. Ich lasse jetzt den Strom des Glücks in mir frei. Ich weiß, dass das Leben reichhaltig ist und ich akzeptiere jetzt Fülle in meinem Leben. Ich bin offen für den Fluss der großen Fülle in allen Bereichen meines Lebens. Ich liebe das Leben und akzeptiere meine bedingungslose Fülle. Ich bin vollständig unbegrenzt in dem, was ich manifestieren kann. Ich bin reich, ich bin wertvoll und ich verdiene alles Gute. Die kreative Energie fließt reichlich in alle Bereiche meines Lebens. Das Bargeld bewegt sich in meinem Leben in großen Mengen. Ich bin in einem Zustand der Erfüllung. Ich habe reichlich Liebe und Freude in meinem Leben und ich bin frei, alles zu tun, was ich tun möchte. Ich liebe meine Aktivitäten und ziehe dadurch alles an, was ich brauche. Ich bin wohlhabend, gesund und glücklich und lebe im Überfluss. Ich liebe die Fülle und ziehe sie ganz natürlich in mein Leben. Ich glaube zutiefst, dass ich das Recht habe, reich und erfolgreich zu sein. Ich bin reich und ich werde in Reichtum leben. Ich bin bereit, jetzt noch reicher zu sein. Ich werde das Leben in noch größerer Fülle leben. Ich glaube absolut an die Möglichkeit meines Reichtums. Ich bin absolut davon überzeugt, schon bald den Reichtum in meinem Leben zu sehen. Alle Bedürfnisse werden mir sofort erfüllt. Mein Denken ist ein Wunschbaum. Mein Leben ist voller Liebe und Freude und voll mit all den materiellen Dingen, die ich brauche. Ich spüre die Freude, die in mir ist, weil ich weiß, dass ich die Dinge bekomme. Mein Geist ist wie ein starker Magnet für Reichtum und Fülle. Meine Manifestationen sind endlos und unerschöpflich und unmittelbar. Ich bin absolut begeistert davon, meinen Wohlstand aufzubauen. Ich danke dafür, dass ich jetzt wohlhabend reich und glücklich bin. Ich habe die Fähigkeit, Wohlstand in mein Leben zu ziehen. Ich erhalte Geld und Reichtum auf ganz mühelose Weise. Jeder Widerstand in mir hat sich völlig aufgelöst. Reichtum und Geld kommen leicht und mühelos zu mir. Ich erschaffe Geld, Reichtum, Freude und Glück in meinem Leben. Ich bin zunehmend magnetisch in Bezug auf Geld und Reichtum. Das ganze Geld, das ich bekomme, wartet schon darauf, mich zu erreichen. Das ganze Geld, das ich bekomme, ist schon auf dem Weg. Ich lasse all meine Ängste um Geld los. Ich habe immer genug Geld. Ich habe all das Geld, die Zeit, das Talent und die Energie, um alles zu erreichen, was ich mir wünsche. Geld kommt jeden Tag zu mir. Geld fließt in einem unaufhörlichen Strom auf mich zu. Geld kommt jetzt auf vollkommene Weise im Überfluss zu mir. Je mehr Geld ich habe, desto mehr Geld kann ich dazu verwenden, um mir selbst und anderen zu helfen. Je mehr Geld ich habe, desto mehr Geld kann ich geben. Geld zirkuliert ganz frei in meinem Leben und es gibt immer mehr Überfluss. Geld fließt zu mir wie bei einem Wasserfall. Ich begrüße all das, was man sich mit Geld kaufen kann. All meine Rechnungen werden mit wunderbarer Leichtigkeit bezahlt. Geld kommt einfach und mühelos zu mir. Geld verdienen ist gut für mich und alle anderen in meinem Leben. Mein Geldbetrag wächst jetzt immer höher und höher. Geld ist ein wichtiger Teil meines Lebens und nie von mir entfernt. Ich sehe ganz deutlich die Möglichkeiten, ganz mühelos Geld zu verdienen. Geld fließt immer leichter zu mir. Ich bin magnetisch für Geld und Geld ist magnetisch für mich. Geld fließt ganz frei in mein Leben. Alles, was ich brauche, fließt zu mir. All das Geld, das ich will, fließt jetzt unaufhörlich zu mir. Mein ganzes Geld ist eine gute Energie, die auf meine Absicht wartet, Gutes in meinem Leben zu erschaffen. Mein ganzes Geld arbeitet für mich, um die Freude und Lebendigkeit in mir zu steigern. Mein Geld ist eine Quelle des Guten für mich und andere. Ich fühle mich gut mit all dem Geld, das ich ausgebe. Geld fließt frei und reichlich in meinem Leben. Ein ständiger Geldfluss kommt aus bekannten und unbekannten Quellen zu mir. Ich fühle mich gut mit dem vielen Geld und verdiene es. Ich bin dankbar für die Erfüllung und die Freude, die Geld mir bietet. Ich lasse all meine negativen Überzeugungen über Geld los und lade den Reichtum ein in mein Leben. Ich sammle jetzt große Geldsummen. Geld fließt in mein Leben. Ich habe immer mehr Geld, als ich ausgebe. Ich bin zunehmend magnetisch für Geld. Ich denke gut über mich und andere. Ich bezahle meine Rechnungen gerne, weil ich weiß, dass ich immer genug habe. Ich schaffe Geld durch Lebendigkeit und Selbstliebe. Wenn ich tue, was ich liebe, fließt immer mehr Geld ganz frei zu mir. Geld kommt einfach und mühelos zu mir. Meine Ersparnisse wirken als ein Magnet, um noch mehr Geld anzuziehen. Das ganze Geld, das ich ausgebe, bereichert die Gesellschaft und kommt vervielfacht zu mir zurück. Geld fließt zu mir aus erwarteten und unerwarteten Quellen. Heute ist ein herrlicher Tag, an dem Geld auf erwartete und unerwartete Weise zu mir kommt. Ich bin furchtlos darin, Geld auszugeben, weil ich weiß, dass der Spirit mein unmittelbarer und endloser Vorrat ist. Ich gebe Geld mit direkter Inspiration weise und furchtlos aus, weil ich weiß, dass mein Vorrat endlos ist. Mein Bankkonto ist übervoll mit Geld. Eine Lawine von Geld kommt auf mich zu. Ich genieße einen glücklichen Lebensstil in angenehmen Luxus. Ich lebe in einem reichen und liebevollen Universum. Dies ist ein reiches Universum und es gibt viel für uns alle. Heute ist der Tag meines erstaunlichen Glücks. Ich sehe glücklich, wie jede Rechnung jetzt ganz leicht bezahlt wird. Ich sehe ganz freudig, wie jede Verpflichtung jetzt erfüllt wird. Ich bin grenzenlos reich mit strahlendem Ausdruck. Ich bin vollständig belohnt durch Geld. Ich akzeptiere all die Freude und den Wohlstand, den das Leben mir zu bieten hat. Finanzieller Erfolg fällt mir leicht und mühelos. Mein Einkommen übersteigt meine Ausgaben bei Weitem. Mein dankbares Herz ist wie ein Magnet, der mehr von allem anzieht, was ich mir wünsche. Ich bin ein Geldmagnet, der Wohlstand aller Art zu mir zieht. Ich liebe Geld und genieße es, Geld zu verdienen und ich bemühe mich, Spaß in jedem Aspekt meiner Arbeit zu haben. Welche Aktivitäten ich auch mache, ich verdiene immer Geld für mich. Geld fließt leicht und reichlich zu mir. Ich habe die Macht, Geld anzuziehen. Die Zahlen auf meinem Konto steigen und steigen. Ich setze keine Grenzen für den Geldbetrag, den ich bekomme. Ich ziehe natürlich Geld an. Mein Bankkonto ist bis oben hin mit Geld gefüllt. Ich habe einen endlosen Vorrat an Bargeld. Ich ziehe überall und aus jeder Situation Geld an. Ich habe eine Quelle des Finanzflusses. Ich denke wie ein Millionär. Ich bin mir meiner Glaubenssätze über Geld ganz bewusst. Ich lasse nur solche Gedanken zu, die mich befähigen und mir Kraft geben. Ich denke so, dass mein Glück und Erfolg gefördert wird. Ich weiß, dass ich mein Leben selbst gestalte. Ich liebe es Geld zu haben, denn es gibt genug für alle. Ich ziehe natürlicherweise Geld an. Je mehr ich für andere Menschen beitrage, desto mehr Geld verdiene ich. Ich werde mich niemals über etwas beklagen. Ich bringe meinen finanziellen Erfolg hervor. Je mehr ich das Leben genieße, desto mehr Geld verdiene ich. Ich befasse mich mit Geld, um zu gewinnen. Mein Ziel ist es Millionär zu werden und noch mehr. Das Universum liefert mir ständig Geld. Ich fühle mich meinem Reichtum verpflichtet. Ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu erfüllen. Geld und ich sind Freunde. Geld fließt zu mir. Geld liebt mich. Und ich liebe Geld. Geld fließt zu mir. Geld fließt ganz leicht in mein Leben. Ich verstehe es, in großen Maßstäben zu denken. Ich entscheide mich bewusst dafür, tausenden von Menschen zu helfen. Ich denke wie ein Millionär. Ich konzentriere mich auf die Chancen. Ich ziehe Geld an und fühle mich von Geld angezogen. Ich bewundere andere reiche und erfolgreiche Menschen. Ich bin offen für die besten Dinge im Leben. Ich segne all das, was ich möchte. Mein Geldbeutel ist voller Geld. Das Leben ist so einfach. Ich begrüße das Geld in meinem Leben. Ich bin offen und bereit, Geld in mein Leben zu lassen. Ich verkehre mit positiven und erfolgreichen Menschen. Ich bin bereit, für mich und meinen Wert zu werben. Das Geld ist in meinem Leben genauso natürlich wie Essen, Trinken und Schlafen. Ich bin eine Führungspersönlichkeit. Meine Taschen sind voller Geld. Meine positiven Geldgedanken werden wahr. Das Universum dient immer meinem höchsten Interesse. Ich kann immer bekommen, was ich brauche. Der finanzielle Erfolg gehört mir. Ich akzeptiere ihn jetzt. Ich beherrsche meine Probleme und Herausforderungen. Ich entwickle mich weiter und wachse. Ich bin größer als all die möglichen Probleme. Der Tag ist erfüllt von endlosen Ausdrucksformen des Überflusses. Mein konsequenter Fokus auf die Fülle zieht sie zu mir. Ich liebe die Idee, wirklich mühelos in die Fülle zu gehen. Ich kann mit jeder Herausforderung umgehen. Ich bin ständig auf Empfang eingestellt. Ich bin in der Lage, ständig zu lernen. Ich bin meines Reichtums würdig. Ich bin offen und bereit dazu, riesige Summen an Geld in mein Leben zu lassen. Ich kann mir sehr gut vorstellen, sehr viel zu bekommen. Ich denke in Investitionen und nicht in Konsum. Meine Aufmerksamkeit liegt auf das Erhalten von Geld. Überfluss ist um mich herum. Überfluss ist in mir. Heute erweitere ich mein Bewusstsein für die Fülle um mich herum. Ich lebe in einer reichhaltigen Welt. In meinem Universum ist alles perfekt. Vollkommene Fülle ist meine auserwählte Realität. Ich gehe gut und weise mit meinem Geld um. Fülle fließt zu mir. Fülle ist mein Geburtsrecht. Das ganze Universum ist aktiviert, um mich reich zu machen. Ich bin dankbar für die Fülle in meinem Leben. Ich fühle mich freudig und ziehe damit die Fülle an. Ich liebe Fülle in all ihren schönen Formen. Ich bin ein erstklassiger Manager meines Geldes und meiner Finanzen. Ich entspanne mich in noch größerer Fülle. Fülle ist mein göttliches Geburtsrecht. Ich habe immer mehr als genug im Überfluss. Danke, liebes Universum, für die große Fülle. Je mehr ich in glücklichen Schwingungen bin, desto mehr Fülle werde ich erhalten. Ich bin offen für den Fluss der Fülle in allen Bereichen meines Lebens. Ich sorge dafür, dass mein Geld hart für mich arbeitet. Ich kann mir leicht vorstellen, grenzenlose Fülle zu haben. Mein dankbares Herz zieht Fülle an wie ein Magnet. Ich erlaube dem Universum, mich jetzt mit großer Fülle zu segnen. Mein Gutes fließt jetzt in Strömen von Erfolg, Glück und Fülle zu mir. Ich bin jetzt so dankbar, dass ich so viel Überfluss besitze. Ich verdiene es jetzt, finanzielle Fülle in meinem Leben zu haben. Fülle und ich sind eins. Ich handel auch dann, wenn ich mal Furcht habe. Ich genieße die Fülle von Geld. Ich habe unbegrenzte Fülle. Ich erwarte jeden Tag in jeder Hinsicht verschwenderische Fülle. Ich bitte um Überfluss und lasse es zu. Ich bin in allem, was ich tue, erfolgreich. Ich lebe ein sehr glückliches Leben. Ich kann überall um mich herum die Fülle sehen. Ich ziehe die absolute Fülle an. Ich glaube, dass jetzt immer mehr Fülle zu mir kommt. Überfluss ist in mir und Überfluss ist um mich herum. Das Universum möchte, dass ich große Fülle habe. Ich werde ganz leicht zu der Fülle geführt, die ich mir wünsche. Ich verdiene die große Fülle. Ich habe alles, was ich brauche, um alles zu bekommen, was ich will. Ich verdiene das gute Leben, weil ich verdiene, glücklich zu sein. Ich gebe großzügig und empfange dankbar. Mein Wohlstand trägt zum Wohlstand anderer bei. Ich bin bestrebt, mehr zu geben, als ich bekommen habe. Ich nutze meine Fähigkeiten und arbeite immer mit meinem vollen Potenzial. Ich verfüge über positive Ressourcen und die Leute wollen mit mir Geschäfte machen. Das schöne Wohlbefinden gehört ständig zu mir. All meine Investitionen laufen positiv. Ich werde ständig produktiv und erfolgreich sein. Ich bin es wert, jetzt Wohlstand zu erhalten. Wohlstand und Überfluss umgeben mich. Mit jedem Gedanken, den ich habe, ziehe ich Wohlstand an. Ich habe jetzt alles, was ich brauche, um alles zu erreichen, was ich will. Der Reichtum des Universums kommt mühelos zu mir. Ich bin eine glückliche, gesunde und erfolgreiche Person. Die Möglichkeiten des Universums fließen zu mir. Ich lebe ein bezauberndes Leben. Ich bin in Sicherheit und all meine Bedürfnisse werden erfüllt. Ich habe schon alles, was ich brauche. Meine Worte erheben und inspirieren andere. Mein Wohlstand und mein Erfolg sind jetzt unbegrenzt. Ich liebe das Höchste und Beste in allen Menschen und ich ziehe jetzt die erfolgreichsten und wohlhabendsten Menschen zu mir. Die blühende Wahrheit befreit mich jetzt. Ich bin dazu bestimmt, in allem, was ich tue, Wohlstand zu finden. Ich weiß, dass es für alle reichlich Wohlstand gibt. Wohlstand passiert mir jetzt. Ich lasse jeden Widerstand gegen den Wohlstand los und es kommt mir sehr natürlich vor. Jeder Widerstand gegen den Wohlstand hat sich aufgelöst. Wohlstand fließt. Wohlstand fließt zu jeder Zeit und in jeder Hinsicht zu mir. Ich erlaube den vollen Wohlstand für mich. Mein Wohlstand gedeiht mehr und mehr. Ich vertraue darauf, dass der universelle Geist des Wohlstands mich jetzt reichlich versorgt. Ich akzeptiere Wohlstand und Überfluss in meinem Leben. Meine Überzeugungen schaffen meine Realität. Ich glaube an meinen unbegrenzten Wohlstand. Meine Wohlstandsgedanken erschaffen meine wohlhabende Welt. Ich spreche von Erfolg und Wohlstand. Ich habe Wohlstand und ziehe ihn ganz natürlich an. Das ganze Universum und die ganze Menschheit verbinden sich, um mich wohlhabend und reich zu machen. Ich verdiene alles Gute in meinem Leben und dazu gehört auch Wohlstand. Mein Einkommen steigt ständig und ich wachse überall dort, wohin ich mich wende. Ich glaube, dass ich das Recht habe, erfolgreich zu sein. Ich bin reich, gesund und glücklich und lebe auf wohlhabende Weise. Ich verdiene es in allem, was ich tue, Erfolg zu haben. Es ist so einfach, sich dem Wohlstand zu öffnen. Ich bin wohlhabend, ich war wohlhabend und ich werde immer wohlhabend sein. Jeden Tag werde ich in jeder Hinsicht immer erfolgreicher. Ich bin ein Magnet für Geld. Wohlstand jeglicher Art zieht mich an. Ich tausche zum Wohlstandsdenken und meine Finanzen spiegeln mir diese Veränderung wider. Ich schöpfe jetzt aus der Fülle der Sphären meine endlose Versorgung. Alle Kanäle sind frei und offen. Ich lasse jetzt die permanente Glücksträhne in mir frei. Ich bin verbunden mit dem endlosen goldenen Strom von Wohlstand, der in vollkommener Gnade zu mir kommt. Wohlstand aller Art zieht mich jetzt an. Mit jedem Tag werde ich finanziell erfolgreicher. Ich genieße meinen Wohlstand und teile ihn mit der Welt. Jeder Widerstand gegen meinen Wohlstand hat sich in Dankbarkeit aufgelöst. Mein Wohlstand ist unbegrenzt. Mein Erfolg ist jetzt auch unbegrenzt. Ich bekomme immer, was ich brauche. Das Universum kümmert sich gut um mich. Mein Leben ist voller Liebe und Freude und all den materiellen Dingen, die ich liebe. Wohlstand ist in mir und Wohlstand ist um mich herum. Ich lasse all die guten Dinge in mein Leben kommen und genieße sie. Ich lasse jeden Widerstand gegen den Wohlstand los und es kommt mir absolut natürlich vor. Wohlstand umgibt mich, Wohlstand erfüllt mich und Wohlstand fließt zu mir und durch mich durch. Ich sehe überall Wohlstand. Ich ziehe Wohlstand an wie ein starker Magnet. Ich danke für den Wohlstand, der jetzt zu mir gehört. Wohlstand zirkuliert in meinem Leben. Meine Umstände ändern sich und Wohlstand fließt in mein Leben. Ich erschaffe Wohlstand in meinem Leben. Ich bemerke Wohlstand um mich herum. Wohlstand gehört zu mir und ich entscheide mich, ihn zu leben. Ich erschaffe einfach und mühelos großen Wohlstand. Es fällt mir sehr leicht, mich dem Wohlstand zu öffnen. Mein Vermögen steigt immer mehr an. Mein Vermögen wächst regelmäßig und macht mich wohlhabend. Das ganze Universum verbindet sich, um mich erfolgreich zu machen. Ich bin dankbar für den Wohlstand in meinem Leben. Ich bin wohlhabend. Wohlstand ist mein Geburtsrecht. Mein Leben ist erfolgreich. Wohlstand gehört mir. Ich gebe mich großzügig für andere und mich. Wohlstand und Überfluss kommen leicht und mühelos zu mir. Es fällt mir leicht, erfolgreich zu werden. Ich bin es wert, Fülle und Wohlstand zu haben. Ich bin ein Magnet für Wohlstand und Überfluss. All der Reichtum, den ich habe, macht mir Freude. Ich erhalte Wohlstand, wenn ich nur in großen Dimensionen denke. Ich werde immer mehr als genug Wohlstand haben. Ich ziehe meinen finanziellen Wohlstand an. Ich bin und werde immer erfolgreich sein. Ich verdiene es zu wachsen. Ich weiß, dass die Welt wohlhabend ist. Reich zu sein macht mir Freude, gibt mir Glück und Seelenfrieden. Ich erlaube meinen Leidenschaften, durch meinen Reichtum das Gute in der Welt zu verewigen. Reichtum ist ein positiver Ausdruck göttlicher Energie. Ich lasse jede Negativität los, um meinen Wohlstand aufzubauen. Ich lasse jeden Widerstand gegen den Reichtum los. Ich bin wohlhabend, reich und glücklich. Ich ziehe den ganzen Reichtum an, den ich mir in meinem Leben wünsche. Ich habe eine Fülle wertvoller Fähigkeiten und Talente. Meine Vermögenssituation verbessert sich von Sekunde zu Sekunde. Ich sehe mich als reich und das bin ich auch. Ich wähle Reichtum und Überfluss. Mein Reichtum beruht auf Ehrlichkeit bei allem, was ich tue. Reichtum ist mein Geburtsrecht. Es ist mein natürlicher Seinszustand. All meine Probleme mit dem Reichtum sind verschwunden. Ich bin reich. Was auch immer ich tue, es endet immer damit, Reichtum anzuhäufen. Jeden Tag wächst mein Wohlstand in jeder Hinsicht. Ich bin dankbar für den Reichtum, den ich in meinem Leben habe. Wenn andere reich sein können, kann ich es natürlich auch. Ich bin immer in Reichtum eingebettet. Ich bin begeistert davon, Wohlstand aufzubauen. Ich sehe mich als reich und das bin ich auch. Reichtum ist mein Geburtsrecht und ich beanspruche jetzt den Reichtum für mich. Durch meine Absicht ziehe ich den ganzen Reichtum, den ich mir wünsche, immer mehr an. Jetzt fließt mir der große Reichtum zu. Ich erschaffe einfach und mühelos Wohlstand. Ich löse alle falschen Botschaften auf, um Wohlstand zu erschaffen. Ich glaube, jeder kann reich sein und das schließt mich natürlich mit ein. Ich erlaube Reichtum, frei und großzügig in mein Leben zu kommen. Ich ziehe ideale Umstände und Möglichkeiten an, um mein Vermögen zu erhöhen. Ich akzeptiere und umarme Reichtum in meinem Leben. Ich bin in der Lage, Vermögenswerte zu schaffen, die mich reich machen. Ich schätze meine Fähigkeit, Wohlstand zu erschaffen. Ich lebe das Leben meiner schönsten Träume. Das Universum hat mich ausgewählt, um reich zu sein, damit ich anderen mit meinem Reichtum helfen kann. Ich glaube, jeder kann reich sein und das schließt mich mit ein. Ich erkenne und nutze die Möglichkeiten zur Vermögensbildung. Jeder Tag ist ein reicher Tag. Meine positiven Affirmationen bringen mir Völle und Wohlstand. Mein Selbstwert und mein Vermögen werden immer größer. Mein Reichtumsbewusstsein vergrößert sich ständig. Ich bin begeistert davon, Wohlstand aufzubauen. Ich habe die Macht, Reichtum anzuziehen. Ich erhalte Geld und Reichtum auf einzigartige Wege. Es gibt viel Reichtum in meinem Leben. Reichtum kommt leicht und mühelos zu mir. Mein Geist ist offen für die unendliche Schöpfung von Reichtum. Ich lasse all meine Hemmungen bezüglich des Geldes los. Es gibt viel Reichtum in meinem Leben. Geld ist Energie und fließt jetzt ganz frei durch mich. Alle Blockaden, um Geld zu erhalten, haben sich jetzt aufgelöst. Alles, was ich brauche, um Wohlstand zu schaffen, steht mir jetzt zur Verfügung. Ich bin gerade reich. Ich bin es wert, mehr Reichtum zu erhalten. Ich liebe mich als reiche Person. Ich bin eine reiche Person. Reichtum fließt zu mir. Ich bin schuldenfrei, da ständig Geld in mein Leben fließt. Mein Geldbewusstsein wächst ständig und hält mich von Geld umgeben. Ich habe eine positive Einstellung zum Geld. Geld liebt mich und ich liebe Geld. Ich konzentriere mich darauf, reich zu werden. Geld anzuziehen ist ganz einfach. Der Wert auf meinen Bankkonten wächst ständig. Geld ist gut. Geld ist Energie. Ich werde voll und ganz dabei unterstützt, Geld zu verdienen, indem ich das tue, was ich gerne tue. Geld kommt zu mir durch erwartete Kanäle und unerwartete Kanäle. Mein Einkommen steigt automatisch immer weiter an. Ich lasse mein Einkommen ständig wachsen und erlebe immer mehr Komfort und Freude. Das Universum ist für mich der ständige Geldlieferant und ich habe immer genug Geld, um meine Bedürfnisse zu erfüllen. Welche Aktivitäten ich auch mache, ich verdiene Geld für mich und ich bin immer mit viel Geld. Mein Kontostand steigt täglich und ich habe immer genug Geld für mich. Geld und ich sind Freunde und unsere Freundschaft wird niemals enden. Ich bin ein Geldmagnet, zu dem ständig Geld herangezogen wird. Jeden Tag ziehe ich immer mehr Geld an und sammle es. Geld ist ein wesentlicher Bestandteil meines Lebens und ist nie von mir entfernt. Ich bin ein Geldmagnet. Ich bin dankbar für das, was ich bereits habe und für alles, was ich jetzt erhalte. Geld kommt jetzt aus unerwarteten Quellen zu mir und ich bin dankbar. Mein Einkommen wächst immer mehr. Ich bin ein Kind des Glücks, eines liebenden Universums. Ich habe die Macht, Geld anzuziehen. Ich erhalte jetzt Geld. Geld fließt ganz leicht zu mir. Ich bin vernünftig mit Geld und gehe klug damit um. Ich fühle mich sehr rein. Ich binいき ranz. Ich habe das Video in darle appointed, nic sind Kris. Mehrich Milliarden fürs Heu, kommt тер석 Kinder und der Ere nach dem Geez. Herr Schäu, Untertitelung des ZDF, 2020